Hallo und herzlich willkommen bei Dealers Live. Einem Let's Play, einem Let's Test, einem Let's Angespielt, einem Let's Karriere. Keine Ahnung, was es wird, aber es wird auf jeden Fall spannend. So, wir sind in der Woche 2, Tag 3 und ich bin wieder in meine Maschine reingestiegen und habe mich wieder umgewandelt zu einem Wolf. So, schlechte Angewohnheiten. Eltern besorgt, dass eine neue Droge namens Shirley Jean nun verfügbar ist und angeblich dein Gesicht abschmilzt. Nee, will ich nicht. Wohin sie auch geht. Mordfalllöserin Jessica Stretcher ist endlich ins Gefängnis gekommen. Sie hypnotisierte unschuldige Menschen, damit sie zugaben, ihre Tötungen schuldig zu sein. Jessica Stretcher. Ja, liebe Entwickler von einer Serie geklaut, ne? Aber umgeschrieben. Eine bekannte Reinigungsmarke entdeckte eine revolutionäre Formel, um Kohleflecken zu säubern. Unser Präsident erklärt in einer Stellungnahme, dass er schon immer ein Unterstützer von sauberer Kohle war. Ernsthaft jetzt? Das ist ja schlimm. Was haben wir denn hier? Neue Sichtweise. Das nimmt mich ja jetzt wunder. Wissenschaftler sagen, dass das, was gesehen wurde, nicht ungesehen sein kann. Okay, das ist doch mal was Gutes. Was hast du gesagt? Sie bringen die Hobbits nach Isengard. Sie bringen die Hobbits nach Isengard. Das ist natürlich eine Neuigkeit. Nationaltier. Unser Präsident verkündet, dass unser neues Nationaltier ab heute der T-Rex sein wird. Yay! Das ist genau das, was wir wollen. Komm, die Zeitungen sind doch eigentlich immer cool. In Wirklichkeit lese ich keine Zeitungen, aber hier Bildungsstand. Wir haben es alle gewusst. Unser Präsident gab endlich zu, ein Zylon zu sein. Mann, jetzt ist es vorbei. Das Geheimnis von unserem Präsidenten ist gelüftet. Ich lese nie mehr Zeitung. So, mal schauen, wer kommt heute ins Geschäft? Hey, wir haben ein Mauseloch hier. Müssen wir ja auch noch irgendwas dagegen tun. Oh, 4 Kunden. Hey Mann! Man nennt mich auch Cersei Shimmer und ich will diesen Objekt sei bereit darum zu kämpfen. Das sind schon Noten. Was willst du denn? Oh, alte Medaille. Oh, restauriert. Oh, 2,4. Oh. So, was zahlst du? 3,4. 4,4. Dann sind wir im Geschäft. Nein, danke, ich bleibe hier keine Sekunde länger. Tschüss. Hi, was läuft, mein Freund? Nennt mich Lassie Ferrari und ich sah dieses Stück dort drüben. Ich habe danach schon ewig gesucht. Lass mal sehen. Eine Trophäe. Was zahlst du denn? 2,5. 3,30. Also 3,3. Bist du bescheuert? Ich denke an... Gut, 3,1. Weil du es bist. 3,1 ist nicht gut genug. Wie wäre es mit 2,9? Treffen wir uns in der Mitte mit 3. Nein, ich sage 2,59. Das ist mein letzter. Okay. Du hast 2,59. Du kriegst es. Ja, alles gut. Hey, wir sind das erste Mal über 10.000. Hey, was läuft, Mann? Nennt mich auch Aaron Abruzzi. Ich will dieses Schmuckstück bereit, mir mein Geld abzunehmen. Was willst du denn? Hammer. Habe ich noch nicht restauriert. Willst du ihn trotzdem? Was zahlst du denn? 1.500 kostet der. Verarschst du mich? Ich würde eher sagen 8,8.
Also, wenn ich dich verarschen würde, dann hätte ich irgendwie so 10.000 gesagt. Aber 8,8 ist doch schon ein bisschen sehr wenig. Sagen wir, ich weiß nicht mehr, was ich gesagt habe. Sagen wir 1200. Ne? Weil du es bist. Ich bin mir nicht sicher. Ich glaube nicht, dass wir uns irgendwann einig werden. Man sieht sich. Ja. Ja. Was will ich sagen? Ein Mann nennt mich auch Harrison Pepperpot. Pepperpot. Und ich will dieses Schmuckstück. Du solltest dir überlegen, es mir zu verkaufen. Siehste? Der will den Hammer. Was zahlst du denn? 1500. Was? Komm schon, ich denke an wäre ein besseres Angebot. Okay, 1100, 120. Nimmst du das überhaupt ernst? Ich denke an... Okay, komm, 1000. Ne? Ich will das Ding loshaben. Nein, ich sage 970. Ich sage 990. Nein. Das, 980. 980? 980 ist ein fairer Deal. Finde ich gut. Doch. Doch. Nein, finde ich durchaus, finde ich fair. Finde ich fair. Ja. Wir sind das erste Mal übrigens über 10.000, ne? Also, lukratives Geschäft war das heute wirklich. Ne, war da alles gut. Wir haben nur noch 4 Produkte im Sortiment. Das heißt, ja. So, die News lassen wir mal weg und gehen gleich mal den Laden öffnen, denn wir haben Postboten. Hallo, ich bin Edward Sackhoff und ich erbte etwas Wertvolles. Soll ich mehr sagen? Ja. Silbermünze hergestellt im 83. Seltenheit ungewöhnlich, Zustand schlecht. Russisch. Ja, sieht echt aus. Ja, sieht echt aus. Ob das wirklich Silber ist, ne, das muss ich mal erst kontrollieren, oder ob das eine Fälschung ist. Was machen wir denn da? 350. Lass mich nachdenken. Egal, ich akzeptiere das Angebot. Habe ich jetzt zu viel gezahlt? Hallo, man nennt mich Anna. Anna. Ich lasse die Nachnamen. Ich habe mich gerade in diesem Stück dort drüben verliebt. Ich habe Geld. Du hast Geld. Oh. Oh. 3200. Also, ich versuche wirklich dir entgegenzukommen, aber du denkst ja nicht mal daran, gehe jetzt. Du hast noch gar kein Angebot gemacht. Und dann behauptest du bitte schön, dass ich dir nicht entgegenkomme. Was geht denn bei dir ab? Also unglaublich, ey. Hi, mein Name ist Gates Lannister. Okay. Ich würde gern etwas verkaufen. Ich hätte gern Geld dafür. Du weißt schon. Money. Eine Uhr. Rolex. Die juwelenbesetzte Uhr. Wo hatten die Juwelen? Hergestellt im 92. Seltenheit. Ungewöhnlich. Ja, ungewöhnlich ist es schon. Zustand gut. Ja, gut ist es schon. Ne? Wie hoch ist dein Preis? Wieso fragst du mich, wie hoch das mein Preis ist? 2000. Ich denke, dass ich dein Angebot akzeptieren kann. Ich weiß nicht, ob das jetzt ob das jetzt geschickt war. So, wir sind jetzt wieder unter 10.000.
Startkapital war ja bei 10.000, irgendwie sowas. Verkaufte Gegenstände, neu gekaufte Gegenstände 2. Wir haben 2 Gegenstände wieder im Repertoire. War doch eigentlich nicht schlecht, ne? So. Großer Erfolg. Mehr als 20 Oscar-Nominierungen für den Film über Leute, die einen Film sehen. Okay. Alien-Attacke. Regierung in Panik, nachdem heute Morgen ein Alarm über einen Angriff der blutrünstigen Alienrasse Zorg eingegangen ist. Unser Verteidigungsministerium erklärt, wir müssen zusätzliche Pylonen bauen. Zu viel Star Trek gespielt oder was? Trink dies. Brandneues Getränk nimmt die Führung im weltweiten Verkauf an, nachdem es erklärt hat, dass es Elektrolyte hat. Das ist krank. Verschwundene Junge. Mutter setzt ihre Mission fort, ihren Sohn zu finden, der seit dem letzten Weihnachten wohin sie auch geht. Mordfall. Also. Ja. Okay. Keine laufende Ergebnisse. Ach, da kann ich ja weitergehen. Ich hatte das Vergnügen, meinen Nachbarn kennenzulernen. Ich muss ihm von Anfang an zeigen, dass ich im Nu ein Anfänger sein werde. Sicherheitssystem. Es kam heraus, dass die Sicherheitssysteme meines Shops nicht den gesetzlichen Standards entsprechen. Ich muss etwas dagegen tun. Und in diesem Abschnitt kannst du deine Entscheidungen im Spiel und deren Konsequenzen im Auge behalten. Wie kann ich denn das hier machen? Wie ändert sich denn das? Ruf und Ansehen beeinflussen die Entwicklung des Spiels im Hinblick auf Waren, Kunden und Events. Dein Ruflevel wird durch deine Eigenschaftspunkte und die Rufpunkte deines aktuellen Shops berechnet, während dein Ansehen sich jedes Mal, wenn du nicht mit Fälschungen handelst, ändert. Die Fälschung zu handeln ist illegal und umso öfter du mit ihnen handelst, umso niedriger wird dein Ansehen. Ansehen. Okay. Und der Ruhm, der steigt mit dem hier, habe ich gelesen. Machen wir Menschen. Ach so. Ah, so. Okay. Neues Ruhmlevel erreicht. Glückwunsch, deine Beliebtheit nimmt weiterhin zu. Immer mehr Kunden werden zu deinem Geschäft kommen, um ihre wertvollen Schätze zu verkaufen. Okay, jetzt, wir müssen hier uns eigentlich weiterbilden, um Ruhm zu erhalten. Okay, gut. Wir haben natürlich jetzt wieder Minus. Oh, unser Nachbar. Mann, meine Freunde nennen mich Anthony. Man hat mir gesagt, ich soll etwas Einzigartiges verkaufen und nun wirst du mich mit Geld bedecken. Knochenstatue. Hergestellt im 95. Selten schrecklich. Schrecklich. Was willst du denn? 150. Ich gebe die 85 für das Ding. Ernsthaft? Ich denke 198 wäre ein besseres Angebot. Ja, wenn du mit so verquetschten kommst, sage ich 88. Ne, warte, ich habe 85 gesagt, das funktioniert nicht. 103. Ernsthaft? Ich sage 128. 107, 107, nee, warte jetzt, 109. Hör mir mal gut zu, ich würde eher sagen 120. 112? Nein, ich würde eher sagen, ich werde dir nicht weiter entgegenkommen. 118 klingt doch gut, reg dich doch nicht auf. Hier ist ja mein Lieblingsneuling. Scheint, als hättest du die Wette verloren. Bist du bereit zu zahlen? Sieh dir deine Ruhmometer an. Ich bin gerade
gerade dabei und natürlich bist du noch ein... Oh, Mist, dein Ruhmlevel ist gestiegen. Ich habe die Wette gewonnen. Okay, du hast diese Wette gewonnen. Mir egal, ich bin trotzdem der beste Händler der Stadt. Und ich bin der beste Händler im Internet, auf YouTube. Ha, das musst du erstmal toppen. Du wirst nicht lange durchhalten. Das nächste Mal, wenn ich herkomme, bist du pleite. Du wirst schon sehen. Darauf würde ich mich nicht verlassen. Was hatten die für ein Halsband? Hallo, mein Name, man nennt mich auch Alan und ich begehre dieses Schmuckstück. Entweder du gibst mir oder ich werde sehr traurig. Lass mal sehen. Silbermünze. Ich weiß immer noch nicht, wie teuer das Ding ist. Also, wie viel Wert das es eigentlich haben könnte. Gezahlt habe ich 350. Was ist denn? 510. Ich denke an... 510 sollte passen. Machen wir 750. Nimmst du das überhaupt? Ich würde eher sagen 560. Na gut, 700. Das bringt doch alles nichts. Ich bin raus. Also wir hätten doch weiter gefeilt und dann wären wir schon zu einem Ergebnis gekommen, wo für beide gepasst hat. Was ist das Nationaltier? Wieder ein Tierwechs, okay. Kein Stairway to Heaven. Lokale Gitarrenshop löst mit Einführung der Kein Stairway to Heaven Richtlinie im Laden heftige Proteste aus. Man kann das Geschäft ja auch selbst kaputt machen, oder? Saubere Kohle kennen wir schon, Geschäftslokal müssen wir nicht tauschen. Jo. Der schon wieder. Jedes Mal, wenn ich in diesen Laden komme, ist er mehr im Arsch. Was willst du, Randal? Gestern hat mich dein Ruhmlevel noch überrascht, aber jetzt habe ich mich von dem Schock erholt und ich bin sicher, dass du es nicht weiterbringen wirst. Lass uns eine Wette abschließen. Deal. Lass uns wetten, dass du es nicht schaffst, talentiert zu werden. Du kannst noch abspringen, wenn du Schiss hast. Wette angenommen. Hallo meine Freunde, nennen mich Percival Bridges. Ich bekam etwas Wertvolles. Ich will diesen Gegenstand loswerden. Modelleisenbahn in 2006 sieht nach einem Kinderspielzeug aus. Für das willst du 230 Token. Ich gebe dir 98 dafür. Beleidige mich nicht. Das Beste, was ich tun kann, sind 134. Okay, 109. Ich weiß nicht. Ich bin nicht ganz zufrieden, aber ich akzeptiere dein Angebot. 108. Ich habe 109 gesagt, wieso springt denn der auf 108 runter? Gut. Mein Gott! Verrückte Wissenschaftler schuldig gesprochen, nachdem er Stadteigentum nahe des Clock Towers in Hill Valley beschädigt hat. Aufstand? Belagerung des örtlichen... Das können wir schon. Mächtiges Gerät. Zwei Freunde fanden ein seltsames Gerät. Wissenschaftler sagen, es sei sehr mysteriös und mächtig und sein Mysterium wird nur von seiner Macht übertroffen. Okay. Und damit sage ich danke fürs Zuschauen. Viel Spaß beim Dealen, Handeln und Feilchen und beim Verkaufen und Kaufen. Das war's wieder mit einer Folge von Dealers and Life. Ich bin euer Randobaki und ich freue mich schon auf die nächste Folge. Tschüss!